Hallo, hier ist wieder der Frank. In diesem Video geht es um das Bremsenquietschen über Lokfunktionsschalter und die entsprechenden Maßnahmen im Decoder. Ich habe öfter festgestellt, dass ich das automatische Bremsenquietschen nicht aus dem Decoder generieren kann. Das hängt mit verschiedenen Einstellungen zusammen, auf die ich jetzt in diesem Video zu sprechen komme, und auf die Maßnahmen, die man im Decoder dazu einleitet. Dieses Video ist Teil von 2 Videos. In diesem Video hier geht es darum, den Bremssound, der in den Decodern meistens auf einem Systemsound liegt und nicht auf einem Soundslot, diesen Bremssound auf einem Soundslot zur Verfügung zu stellen. Nur ein Soundslot ermöglicht es, einen Zusammenhang zu einem Funktionsschalter oder Funktionstaster herzustellen. Das geht bei einem Systemsound nicht. Der zweite Teil dieses Videos umfasst dann die Frage, was für Maßnahmen muss man ausführen, um im Prinzip in der Train Controller Software das Bremsenquietschen jetzt auszulösen, um hier bei den entsprechenden Bremsvorgängen an den verschiedenen Blöcken die entsprechenden Einstellungen richtig zu wählen. So, dieses ist also ein Set von 2 Videos. Im Übrigen sind beide Videos auch angepasst auf iTrain in meinem iTrain YouTube-Kanal verfügbar. Wie gesagt, ihr müsst jetzt nicht die Links abschreiben, einfach in YouTube in der Suche aufrufen, Train Controller Frank Thomas oder iTrain Frank Thomas, und dann kommt ihr schon auf den passenden Kanal. Vorweg noch eine Bemerkung, ehe wir ins Detail eingehen. In dem gesamten Video nutze ich im Prinzip eine Freisprechvorrichtung und eine Kamera. Beide Mikrofone haben unterschiedliche Empfindlichkeiten. Es kann sein, ihr müsst während des Videos vielleicht einmal eure Lautstärke entsprechend anpassen. Speziell wenn im Hintergrund die Eisenbahn fährt, dann ist das hier nicht so ganz optimal. Mir ist aufgefallen, dass wenn ich dann spreche und gleichzeitig die Zuggeräusche im Hintergrund sind, das ein bisschen verrauscht ist. Das bitte ich im Vorwege zu entschuldigen. Ja, warum rede ich überhaupt vom Bremsenquietschen Workaround? Und das hängt damit zusammen, dass die Decoder-Problematik beim Bremsenquietschen eigentlich ein Set von Vorgaben ist, die bedeuten, dass man das Bremsenquietschen automatisch aus dem Decoder sehr oft nicht zum Ertönen bringt. Und wir schauen uns mal an, aus der Betriebsanleitung vom Blocksound V4 Decoder, da steht, damit das Bremsgeräusch abgespielt wird, sind mehrere Voraussetzungen nötig. Einmal muss die Bremszeit in CV4 hinreichend hoch sein, mindestens Wert 20 oder höher. Zweitens, die Lok muss zum Zeitpunkt des Bremsbefehls mit hoher Geschwindigkeit fahren. Und die Lok erhält einen Fahrbefehl Fahrstufe 0. Beim Märklin-Decoder gibt es unter dem CV64 Bremsenquietschenschwelle auch Hinweise. Da steht, das Quietschen beginnt, je größer der Wert ist, umso früher, je kleiner der Wert ist, umso später. Ist der Wert zu klein, wird kein Quietschen ausgelöst. Naja, da kann man jetzt sehr viel rätseln, wann das der Fall ist und wann nicht. So, ich habe jedenfalls an vielen meiner insgesamt, glaube ich, über 40 Loks lange Versuche gefahren, das Bremsenquietschen auszulösen. Und dabei kann man ja wie folgt vorgehen. Man kann jetzt an den Parametern so lange schrauben, bis dass man tatsächlich alle Bedingungen erfüllt hat und das Bremsenquietschen erscheint. Die Frage ist nur, ob man dann Einstellungen hat, in denen der Brems- und Anhalteablauf noch natürlich aussieht. Und ich gehe immer so vor, dass ich erst meine Bremsrampen, den CV4 und diese entsprechenden
Parameter so einstelle, dass mein Abbremsvorgang natürlich aussieht und auch mein Anhaltevorgang. Das betrifft auch im Übrigen das Abbremsen, sagen wir mal, auf der Modellbahnanlage bei 2 verschiedenen Geschwindigkeiten. Also noch nicht mal, dass er anhalten muss, sondern dass er vielleicht aus freier Fahrt mit 140 Stundenkilometer in eine Langsamfahrstelle von 60 Stundenkilometer reinfahrt. Und da muss auch das Abbremsen des Zuges natürlich aussehen und nicht zu abrupt. Ne? Sonst fliegen allen Passagieren die Kaffeetassen um die Ohren. Das wollen wir ja auch nicht. So, wir haben es also mit diesen Bedingungen zu tun, die uns manchmal zwingen, das Bremsgeräusch in irgendeiner anderen Form zu generieren, wenn man nicht an den Parametern so viel rumdreht, dass man zwar das Bremsgeräusch hat, aber der Bewegungsablauf nicht mehr so zufriedenstellend natürlich aussieht. Speziell beim ESO-Decoder passen die Bedingungen wunderbar zu dem im ESO-Decoder auch vorhandenen Einstellung eines konstanten Bremsweges, weil da bremst man immer aus hoher Geschwindigkeit ab. Das heißt, hier gibt man eigentlich aus hoher Geschwindigkeit, sagen wir mal 140 Stundenkilometer, den Bremsbefehl an den Decoder mit Fahrstufe 0. Dann hat man hier eine Bremsrampe und deswegen ist auch verständlich, warum als zweite Bedingung oder als erste Bedingung steht, CV4 muss ausreichend hoch sein, weil sonst ist das auch wieder viel zu abrupt. Und jetzt kann man hier irgendwo zwischendrin das Bremsenquietschen einschalten bei noch ausreichend hoher Geschwindigkeit. So, und dann hält der Zug. Da funktioniert das alles wunderbar. Jetzt verwenden wir aber Train Controller als Software und da gibt es eine Bremsmarkierung und eine Haltemarkierung. Bei beiden Markierungen mit der Bremsmarkierung, die im Prinzip in irgendeiner Distanz, die Distanz kann auch 0 sein, von einem Rückmelder positioniert wird und die als zweite Vorgabe eine Rampe hat. Das heißt, aus dieser Geschwindigkeit rammt die Lok hier runter bis auf die Kriechgeschwindigkeit, die man eingestellt hat. In iTrain nennt man das Bremsgeschwindigkeit. Und dann fährt der Zug noch eine Weile auf dieser Kriechgeschwindigkeit auf den Haltepunkt zu. Der Haltepunkt ist die Stoppmarkierung, immer auch wieder in Relation zu einem Rückmelderabschnitt einrichten kann, auch gerne wiederum mit Distanz 0. Und in dem Moment, wo dieser Rückmelder erreicht wird, beziehungsweise die Stoppmarkierung im Rückmelder erreicht wird, wird dann hier der Fahrbefehl 0 ausgegeben und der Zug hält dann eine gewisse Zeit lang hinter dieser entsprechenden Stoppmarkierung an. Das ist dann natürlich ausgelöst durch CV4, durch diese Einstellung, wie schnell der da anhält. Schauen wir uns das jetzt mal in der Praxis an. Den ESO Loksound Decoder habe ich bei mir im Testkandidaten BR41 eingebaut. Und bei 100 Stundenkilometer Fahrstufe 28 haben wir hier ein CV5 von 135 und bei der Kriechgeschwindigkeit von 25 Stundenkilometer haben wir Fahrstufe 14. Also die Lok rammt hier runter und fährt dann noch mit Fahrstufe 14 auf diesem Sockel, bis dass der Haltbefehl kommt, an der Stoppmarkierung anzuhalten, und sie rammt dann mit der Rampe runter, die durch CV4 bestimmt ist. So, den CV4 habe ich auf 15. Das sieht dann auf meiner Anlage sehr natürlich aus, wie der Zug anhält und stoppt oder seine Geschwindigkeit verändert. Schauen wir uns jetzt einfach mal die ESO-Bedingungen an. Die Bremszeit in CV4 ist hinreichend hoch. Mindestens Wert 20 oder höher. Habe ich nicht, will ich auch nicht ändern. Die Lok fährt zum Zeitpunkt des Bremsbefehls, das ist nämlich Bremsbefehl ist gleich Fahrstufe 0 ausgeben, mit hoher Geschwindigkeit. Ja, was heißt das denn bei ESO? Was ist denn für die hohe Geschwindigkeit? Verraten die uns nicht. Da können wir jetzt lange rumrätseln, ob 25 Stundenkilometer oder Fahrstufe 14 hoch genug sind oder nicht. Vermutlich sind sie nicht hoch genug. Die Lok erhält einen Fahrbefehl Stufe 0. Ja, okay, das ist das Einzige, was wir einhalten. Wir geben ja hier die Fahrstufe 0 aus.
und dann bremst im Prinzip der Zug noch das letzte kleine Wegstückchen mit der Bremsrampe runter, die in CV4 eingestellt ist. Im Übrigen ist die ganze Kunst, wenn man Bremsrampen einstellen kann, dass man hier den Sockel möglichst klein hat und die Lok nicht unendlich lange noch dahin kriecht, bis sie auf das Signal stößt. So, soweit zur BR 41. Ich habe in dem Märklin Decoder, den habe ich in der Testkandidat M-Track EMD F7 eingebaut. Und hier haben wir ein paar andere Werte, 120 Stundenkilometer bei CV90 und Kriechgeschwindigkeit oder Bremsgeschwindigkeit 30 Kilometer ist bei Fahrstufe 12. CV4 liegt auch hier bei 15. So, hier habe ich noch den CV64 von 11 notiert. Denn neben der Bedingung, die hier oben genannt ist, das jetzt eine wichtige Bedingung, ist der Wert zu klein. Für CV64 wird kein Quietschen ausgelöst. Also im Märklin-Handbuch zum Nachrüstdecoder steht in der Tabelle für DCC, der CV64 ist der Default-Wert 35. Ich habe 11 eingestellt und trotzdem kriege ich das Bremsenquietschen nicht raus. Und da habe ich stundenlang probiert, in 5er-Schritten hoch und runter. War völlig hoffnungslos. Ich vermute, im Hintergrund spielt auch noch die CV4 eine Rolle. Aber das ist alles Rätselraten. Transparent ist das alles letztendlich nicht. Und das hat mich dann letztendlich zur Entscheidung gebracht, weil ich an so vielen Loks das Bremsenquietschen automatisch nicht auslösen konnte, dass ich gesagt habe, okay, ich muss mir einen Workaround überlegen. Und dieser Workaround besteht ja aus zwei Maßnahmen. Einmal die Maßnahme, die ich jetzt in diesem Video behandle, nachfolgend, und eine andere Maßnahme, die man dann in Train Controller vornehmen muss, um das zu nutzen, was man hier oben geändert hat. Und wir schauen uns jetzt mal dieses Video an. Wenn ihr dann dieses Video aufrufen wollt, dann müsst ihr dann auch wieder in meinen Kanal gehen. Ihr braucht jetzt nicht euch die Links abzuschreiben. Geht einfach im YouTube-Kanal auf das Suchfeld und gebt ein Train Controller Frank Thomas und das wird euch zu meinem Train Controller YouTube-Kanal führen und da findet ihr dann die Videos 17TC und 18TC. Ja, es geht jetzt beim Nachrüsten des Bremssounds um diese Lok. Das ist also eine Doppeltraktion, die einen USA-Zug zieht, einen M-Track-Zug, der hier auf meiner Anlage steht. So, der Decoder in dieser Lok ist ein Märklin-Decoder, ein MSD-3-Decoder. Ich werde euch aber später im Video auch zeigen, wie so ein Bremssound im ESO-Decoder auch nachgerüstet werden kann, damit man diesen Bremssound über eine Funktionstaste auslösen kann. Wenn wir dann zum Teil mit dem ESO-Decoder kommen und auch später auf der Modellanlage mit den Testfahrten im Train Controller, dann verwenden wir hier im Video als Beispiel die BR 41, die hier einen Personenzug aus einer früheren Epoche fährt. Also das nur zum Beispiel. Aber es ist eigentlich völlig unerheblich an den Beispielen, die ich für den MSD3-Decoder von Märklin oder dem Loksound V4-Decoder von ESO darlege. Der Loktyp ist eigentlich hier völlig unabhängig. Der Weg, den Bremssound auf einen entsprechenden Soundslot zu legen, sodass man ihn mit einem Funktionsschalter verbinden kann, ist völlig der gleiche, unabhängig vom Loktyp. Wer sich nur für den ESO-Decoder interessiert, der kann in diesem Video ungefähr auf Minute 38 springen. Dort geht es darum, wie man den Märklin-Decoder in die ESO-Ecos einliest. Das ist ja das gleiche beim ESO-Decoder. Und dann folgen sofort alle Erläuterungen, wie man im ESO-Decoder den Bremssound so konfiguriert, dass man ihn auf einem Soundslot mit einem Funktionsschalter verbinden kann.
Zum Programmieren vom Märklin MSD3 Decoder verwende ich den Decoder-Programmer, mit dem man auch MLD3 Decoder programmieren kann, aber hier in diesem Fall geht es um den MSD3 Decoder. Es gibt verschiedene Möglichkeiten, einen Märklin Decoder zu programmieren. Ich fand dieses Tool sehr praktisch und das ist auch verwendbar für alle die Leute, die jetzt keine Märklin-Zentralstation haben, sondern mit anderen Digitalstationen fahren. Und der ist von den Kosten her auch noch erschwinglich. Jetzt müssen wir uns die entsprechende Märklin-Decoder-Datei aufrufen, die zu dem Decoder gehört und dort alle CVs enthält, alle Funktionsschalter und Taster und natürlich auch alle Sounds. Gibt es zwei mögliche Wege. Entweder man weiß, wo man sein Projekt schon hinterlegt hat. Es existiert also schon ein Projekt. Dann bei mir ist das hier unter Märklin Projekte. Und hier sehen wir M-Track. Da gibt es schon zwei Iterationen. Wir nehmen mal hier die letzte. Und das wäre die entsprechende Märklin Decoder-Datei. Man kann natürlich auch Folgendes machen. Man kann letztendlich das Märklin Decoder Tool hier aufrufen. Das machen wir jetzt mal mit Doppelklick. Jetzt öffnet sich das Märklin Programmer Tool und zeigt uns als allererstes mal die drei verschiedenen Wege, wie man programmieren kann. Also entweder über den Decoder-Programmer, das ist dieser USB-Stick, den ich vorhin schon gezeigt habe im Video. Das ist über die Zentralstation von Märklin direkt auf die Log oder das ist über den Soundprogrammer auch von Märklin. Nachdem ich weder die Zentralstation noch den Soundprogrammer habe, gehen wir hier über den Decoder-Programmer und der muss jetzt aber zu dem, was wir jetzt vorhaben, noch nicht angeschlossen sein. Der Decoder steckt im Augenblick noch in der Log. Man sieht hier, man kann ein neues Projekt anlegen und entweder auf die vorhandenen Projekte, die man sich von der Märklin-Webseite runterladen kann und auf seinem PC gespeichert hat, kann man sich ein neues Projekt aussuchen. Man kann sich dort aber auch mit dem Märklin Server verbinden und direkt vom Server die letzten und die neuesten Dateien für seine Log herunterladen. Wir haben ja schon ein Projekt, also gehen wir mal jetzt hier auf vorhandenes Projekt öffnen. Und jetzt suche ich das wieder raus. Modellbahn, Märklin gehen, hier ist Märklin, Märklin Projekte. Und dann haben wir hier die M-Track-Log und hier ist die Datei. So, die klicken wir jetzt mal an. Und jetzt öffnet sich im Prinzip eine entsprechende Projektdatei. Und da stellt man jetzt als allererstes einmal fest, und da muss man wirklich höllisch aufpassen, dass wir hier im Augenblick keine Belegung im Soundspeicher haben, obwohl in dem Projekt Sounds gespeichert sind. So, wenn man so einen Fall hat, dann muss man zwei Dinge machen. Ich klappe hier nochmal zu und klappe nochmal meinen entsprechenden Windows Explorer auf. Man muss schauen, ob man hier nicht bloß ein paar Byte hat. Also wir haben hier 5,5 Megabyte, das heißt eigentlich sind die Sounds drin. Es wird aber, aus welchem Grund, im Märklin Decoder Tool nicht angezeigt. Was ich dann in solchem Fall mache, ich speichere das einfach nochmal ab. Ich sage Datei, speichern als, ich gebe also dem Ding einen neuen Namen. Modellbahn. Märklin Projekte, M-Track. So, und dem geben wir jetzt mal den Namen M-Track Test. So, und jetzt speichern wir das Ding dann mal ab. Und jetzt sieht man, wie beim Speichern sich der Soundspeicher gefüllt hat. Jetzt hat man diese Datei tatsächlich
mit dem entsprechenden gefüllten Sound speichern kann, mit der weiterarbeiten. So, das heißt, wir speichern die nachher so und so unter einem anderen Namen ab. Das heißt, wir gehen jetzt hier in dieses Konfigurationen und schauen uns mal an. Hier bei Sound, da stehen im Prinzip nur die Lautstärken drin. Wir müssen hier in die Soundauswahl gehen. Und da stellen wir jetzt fest, dass der Bremssound, und das ist ja der ganze Grund für dieses Video und für diese Anleitung, der Bremssound hier auf einem Sound ohne Ausgang liegt, genauso wie das Geräuschbremsen lösen beim Anfahren der Lok. So ein Sound ohne Ausgang heißt, liegt nicht auf einem Soundslot oder auf einem Soundslot, der für uns nicht zugänglich ist und mit dem wir keinen Funktionstaster oder Funktionsschalter verbinden können. Wir haben aber hier diese Soundslots und diese sind alle verbunden mit irgendeinem Schalter oder einem Taster. Und wir müssen uns also einen Bremssound anlegen in einem Soundslot. Also man könnte ja auch sagen Sound ohne Ausgang und ohne Eingang, denn der Eingang ist der Funktionsschalter, der Funktionstaster. Was wir als allererstes tun, dass wir sagen, okay, wir führen einen Sound hinzu und wir fügen den in einem Soundslot hinzu. Und, ja, die Nummer 9 ist der nächste freie Soundslot und jetzt haben wir den schon mal geöffnet. Das Originalbremsenquietschen, das liegt hier drin. Schade, dass man es nicht von hier nach hier verschieben kann. Das geht nicht. Wenn ich jetzt mal rechten Mausklick mache, dann kann ich hier nur Parameter bearbeiten oder löschen, kann aber nicht kopieren und nicht wieder einfügen. Man muss tatsächlich hier drüben seinen eigenen Sound haben und diesen Sound dann von hier nach da reinschieben. Hier gibt es die Möglichkeit, entweder eine eigene Bibliothek zu haben. Das werden wir jetzt gleich benutzen. Es gibt auch noch die Möglichkeit, dass man hier im Prinzip eine Märklin-Bibliothek auf die zurückgreift. Und hier sieht man, hier hat man Bremsbacken drin, allerdings nur einen einzigen Standard. So, das hilft uns also nicht allzu viel. Hier oben in der eigenen Bibliothek, da kann man sich jetzt noch eigene Ordner anlegen. Das habe ich schon mal gemacht, den brauchen wir jetzt hier beim Augenblick nicht. Also den können wir dann auch passend wieder gleich löschen. So, wir müssen uns also einen eigenen Sound anlegen und dann nicht auf diese Bibliothek zurückzugreifen, sondern auf die allerneueste, die quasi man sich vom Märklin-Server runtergeladen und abgespeichert hat. Es gibt hier den Button eigene Sounds anlegen, also wie gesagt, vorher bitte schon diesen Soundslot parat halten. Jetzt gehen wir hier auf eigenen Sound anlegen, jetzt sieht man genau hier oben dieses entsprechende Menü wieder, also unter eigenen, und das erste, was wir tun werden, ist, werden hier im Bremsen diesen Ordner löschen. Das war mal ein Test von mir aus früheren Zeiten, den löschen wir mal. So, was wir anlegen, ist im Prinzip einen weiteren Bremssound. Und den legen wir nicht unter Bremsen ab, weil ich mir nicht unbedingt sicher bin, ob nicht hier wieder eine Verlinkung dermaßen erfolgt, dass man hinterher keinen Funktionsschalter oder Funktionstaster zuordnen kann. Ich lege mir das einfach unter Sounds ab. So, unter Sounds machen wir jetzt uns mal einen neuen Ordner auf und diesen Ordner nennen wir jetzt mal M-Track-BRQ, also M-Track Bremsen quietschen. So, jetzt sieht man, dass man hier drüben die entsprechenden Sounddatei-Vorgaben hat, also eine Start-Punktwaff, eine Endpunktwaff, und das kann man hier leider nicht sehen, auch wenn ich das rüberschiebe, wird sich hier nichts tun. Also es ist die erste Loop, die zweite Loop, die dritte Loop, die vierte Sound-Loop. So, da müssen wir jetzt entsprechend einen Bremssound hinterlegen. Und deswegen muss man hier diese Note mit Plus aufrufen. Und da ist jetzt schon mal was drin. Aber ich gehe nochmal direkt rein in das entsprechende Verzeichnis, damit wir mal sehen, was wir hier haben. Wir klicken das mal hoch.
So, wir sind wieder in Märklin, im Modellbahn, im Verzeichnis Märklin. Wir haben hier eine Märklin Soundbibliothek und hier ist eine Soundbibliothek. Das ist die hinterlegte Bibliothek. Also, wie gesagt, vom Märklin Server sich runterladen und hier entsprechend auch passend abspeichern. So, wenn wir die Märklin-Bibliothek aufrufen und hier Bremsen aufrufen, dann sehen wir jetzt bisschen mehr als hier im Standard, nämlich Bremsbacken und Bremsscheiben. Und jetzt wissen wir ja aus der Originaldatei, ich das mal hier so, weiß nicht, ob ich das noch verschieben kann. Ne, kann ich nicht verschieben, aber hier unten steht es noch gerade. Ist Scheibenbremsen. Da sieht man noch der Original Bremsdatei war Scheibenbremsen. So, leider finden wir jetzt hier unsere M-Track-Log nicht. Und deswegen gehen wir mal auf Standard modern. Und hier haben wir jetzt im Prinzip diese Dateien, die wir im Prinzip hier reinladen müssen. Unter Startwaff müssen wir Startwaff reinlegen. Machen wir so und öffnen. Jetzt liegt die da drin. So, jetzt haben wir hier diese 4 Loops von 1 bis 4. Da legen wir jetzt Loop 1 Waff rein. Hier drücken wir mit dem Mausklick drauf. Die zweite Loop. Wieder Mausklick. Der dritte Loop. Nochmal Mausklick. Die vierte Loop. Und ganz zum Schluss Endwaff. So, jetzt haben wir damit, jetzt machen wir hier den Haken dran. Und jetzt haben wir in unserer eigenen Soundbibliothek diesen Sound hier angelegt und hinterlegt. So, der ist jetzt gefüllt mit den entsprechenden WAV-Dateien. Und jetzt kann ich mit der linken Mausklick draufhalten mit dem linken Maus und jetzt schiebe ich das hier rüber in diesen entsprechenden Soundslot hinein. Damit sind wir hier fertig. Jetzt müssen wir aber noch entsprechend die Funktionstaster und Schalter uns angucken, denn wir müssen ja später auf unserer Anlage zu geeigneten Zeitpunkten einen Log-Funktionsschalter oder Log-Funktionstaster ansprechen, der genau diesen Bremssound entsprechend anwirft. Das werden wir jetzt als nächstes tun. Was wir vorher aber tun, ist, wir werden mal unser Projekt zwischenspeichern. Und da sieht man jetzt Folgendes. Wir haben am Sound was geändert. Er weiß jetzt also nicht, wie viel Kilobyte Sound werden jetzt hier hinterlegt. Deswegen ist das grau. Also in dem Moment, wo wir sagen Datei, jetzt speichern wir es unter dem gleichen Namen, abspeichern, dann wird sich der Soundslot wieder füllen. Und jetzt sind in diesem Sound-Speicher ist jetzt auch unser neuer Sound auf dem Soundslot Nummer 9 mit enthalten. So, wir gehen jetzt wieder in die Decoder-Konfiguration, rufen Funktionen auf und wir sehen jetzt hier die entsprechenden Belegungen. Und jetzt muss man höllisch aufpassen, weil es gibt einmal einen Funktionsschalter Bremsen quietschen aus, es gibt einen Funktionsschalter Bremsen quietschen ein. Und hier ist standardmäßig hinterlegt, an dieser Stelle sieht man das Bremsen quietschen aus. Das wäre jetzt genau kontraproduktiv, weil das wollen wir eigentlich nicht. Wir stellen aber auf der anderen Seite fest, dass das Bremsenquietschen bei der Art und Weise, wie wir abbremsen, eben halt nicht auslöst, wie ich das am Anfang des Videos erläutert habe.
Also der ist eigentlich obsolet und das erste, was wir mal tun, ist, wir löschen den. So, Funktion zurücksetzen. Jetzt können wir in einen der freien Soundslots, also Soundslot 1, 5, 6, 8, 9 sind frei. Jetzt nehmen wir mal genau den 9er und da hinterlegen wir jetzt einen neuen Funktionsschalter. So, jetzt muss man genau wiederum aufpassen, dass man nicht den falschen nimmt. So, scrollen wir mal hier runter, dass wir hier, da sehen wir einen und der heißt Bremsen quietschen aus. Das ist etwas mühselig, weil man hier jedes Mal erstmal mit der Maus auf ein Symbol gehen muss, um zu sehen, was verbirgt sich jetzt hier hinter diesem Sound. Ja, Maschine vorschmieren ist es nicht. Also, wir gehen jetzt mal weiter runter und schauen, dass wir, hier ist noch etwas. Bremsen quietschen ein. Also genau das ist der, den wir brauchen. Den klicken wir an, der ist jetzt da drin. So, ob wir jetzt eine Schalt- oder Momentfunktion haben, das hängt etwas von der PC-Programmierung ab, also von dem PC-Programm und wie das funktioniert. Ob ihr jetzt WinDigipad, Train Controller, iTrain oder sonst irgendwo etwas habt, dann ist es so, dass man hier entweder die Momentfunktion oder die Schaltfunktion annimmt. Ich verwende jetzt hier einmal die Schaltfunktion, weil ich in meinem entsprechenden PC-Programmertool die Möglichkeit habe, dann zu sagen, dass ich einen Schalter 3 Sekunden lang eingeschaltet haben will, oder ich habe die Möglichkeit, dass ich sage, schalt ihn ein, dann programmiere ich eine Zeit und dann sage ich wieder, schalt ihn aus. Also ich nehme im Augenblick den Schalter und nicht die Momentfunktion. So, die haben wir jetzt hier angelegt. Was wir jetzt noch dazu tun müssen, wir müssen jetzt noch den Sound verbinden. Man sieht hier Aktionen zu F9 und da haben wir Sounds und da verbinden wir jetzt unseren Soundslot rein. Und dann müssten wir jetzt einen Soundslot 9 finden. Hier ist der Soundslot 9, genau, und den hinterlegen wir da. So, fertig sind wir. Jetzt haben wir im ersten Schritt den Bremssound Standard modern auf den Soundslot 9 hinterlegt. Dann haben wir im zweiten Schritt den Funktionsschalter angelegt, Bremsen quietschen ein. Im dritten Schritt die beiden über diesen Weg miteinander verbunden. Jetzt sind wir fertig, können das hier schließen und das Projekt nochmal abspeichern, damit wir tatsächlich jetzt auch den Funktionsschalter hier mit berücksichtigt haben. Können wir nochmal kontrollieren, indem wir hier mit der Maus drauf gehen und hier steht tatsächlich Bremsen quietschen ein als Schaltfunktion. So, das haben wir jetzt alles wunderbar hinterlegt. Was wir jetzt noch tun können, das ist allerdings jetzt eine Sache, die ist dann jedem selbst überlassen, wie er sich hier organisiert. Wir haben heute den 31. Oktober 2020 und ich mache das immer so, dass ich mir dann hier quasi einen entsprechenden Ordner anlege. 2020 1030 so, und dass ich mir diese Testdatei da reinlege. Auch interessant, hier seht ihr der Bremssound, der zusätzlich ist. Die ursprüngliche Datei hatte 5,5 Megabyte, jetzt haben wir 5,7 Megabyte. So, also die Datei, die werde ich hier ausschneiden und hier ablegen. Ich führe noch parallel in einer Excel-Datei Buch über meine CVs und die werde ich dann später auch noch bearbeiten. Ich kopiere mir die jetzt schon mal rüber. So, das ist eine Übersicht über alle meine CVs. Da gehe ich jetzt nicht drauf ein. So, aber wir haben jetzt hier diese entsprechende Datei und können die auch noch entsprechend umbenennen.
und sagen, das ist die M-Track 2020 10 30 und dann machen wir da nochmal BRQ dahinter, damit wir wissen, aha, das ist die, die wir im Prinzip mit dem Bremsenquietschen zusätzlich versehen haben. Natürlich müssen wir jetzt diese entsprechende Märklin Decoder-Datei nur noch auch in den Decoder rein programmieren. Also das heißt, die Lok aufschrauben, den Decoder von der Basisplatine nehmen, habe ich schon gemacht. Da liegt er. Und jetzt müssen wir den Decoder im Prinzip auf diesen Decoder-Programmer aufstecken. Ja, wenn man das gemacht hat, dann wird der entsprechende Decoder-Programmer mit seiner USB-Stickseite in einen der freien USB-Stecker vom PC eingesteckt. Ja, und nachdem der PC diesen neuen USB-Partner erkannt hat, wird auch letztendlich das Märklin Decoder Tool erkennen, dass da jetzt der Decoder-Programmer drin steckt, und jetzt ist das also nicht mehr ausgegraut, sondern er steckt hier drin. Man sieht auch, er ist auf COM4. Das wird hier mit angezeigt. So, damit sind wir in der Lage, dieses Projekt auf den Decoder zu speichern, und da drücken wir mal hier drauf, und jetzt kann im Prinzip der Decoder programmiert werden, entweder nur die CVs oder mit dem Sound. Natürlich wollen wir mit dem Sound die Sache programmieren. Also starten wir jetzt den Download einschließlich Sound, indem wir hier auf Ja drücken. So, dann sagt er uns, dass der noch eine alte Firmware hat und dass der auf eine neue Firmware programmiert werden soll. Dann sagen wir einfach Jawohl. So, also jetzt macht er erstmal das Update der Decoder Firmware. Zack. Jetzt fragt er uns noch einmal. Wir müssen also nochmal aufpassen. Sound programmieren, jawohl, auch das wollen wir haben. Und jetzt wurde ganz kurz angezeigt, dass die Einstellungen, also alle CV-Werte, runtergeladen wurden, und jetzt werden die Sounddaten auf den Decoder geschrieben. Ja, wenn das fertig ist, was sind dann die nächsten Schritte? Die nächsten Schritte sind, wir werden den Decoder wieder in die Lok einbauen. Dann werden wir den Decoder in die entsprechende Digitalstation einlesen. Darauf achten, dass der Funktionsschalter in der Digitalstation richtig programmiert ist. Und wir können dann im Prinzip bereits auf dem Programmiergleis ausprobieren, ob der neue Bremssound über den Funktionsschalter tatsächlich auszulösen ist. Und das sind all die Dinge, die wir jetzt gleich in diesem Video sehen werden. So, damit wären wir hier durch, und jetzt bauen wir den entsprechenden Decoder wieder in die Lok ein. Ja, die Lok ist jetzt wieder mit dem Decoder versehen, steht auf dem Programmiergleis und ist damit an meine Digitalstation, eine ESU ECOS, angeschlossen. Wir können hier uns direkt auf dem PC-Bildschirm die ESU ECOS anschauen, dann brauche ich jetzt das alles nicht mit der Videokamera aufzunehmen. Und deswegen werden wir hier mal über diesen Tide VNC Viewer uns die ESU ECOS aufrufen. So, und damit sehen wir jetzt außer den beiden Handrädern und den Hardware-Schaltern den Monitor der ESU ECOS. Hier steht schon im Prinzip die M-Track Lok, und die rufen wir jetzt mal auf. Lok bearbeiten. Und dann gehen wir hier auf Erweitert und lesen
den Decoder mal ein. Müssen wir hier drauf drücken. So, jetzt beginnt also der Prozess, den Decoder einzulesen. Jetzt hat er festgestellt, das ist ein Märklin-Decoder, eigentlich ein Trix-Decoder, und er liest jetzt hier die entsprechenden CVs ein. Das sind übrigens mehr als 35, aber sei es drum. Das geht hier relativ flott. Beim ESO-Decoder mit über 900 CVs dauert das wesentlich länger. Wichtig ist, dass wir den Decoder jetzt hier drin haben in der ESO-Ecos, und jetzt müssen wir noch schauen, dass wir den Funktionsschalter richtig anlegen. Kann auch hier wieder das richtige Symbol wählen. So, der Decoder ist erfolgreich gelesen. Wir gehen unter Eigenschaften und suchen uns jetzt mal den Funktionsschalter 9 auf. So. Hier ist der Funktionsschalter 9 und das ist jetzt genau der falsche, denn der heißt Bremsen quietschen aus. Das ist durch das kleine Kreuzchen symbolisiert. Wir müssen uns also auch hier wieder, wie vorhin, beim Märklin-Decoder-Programmer den richtigen Funktionsschalter raussuchen, der nicht das Gegenteil macht, sondern tatsächlich das Bremsenquietschen auslöst. Hier ist er, hier unten, also da Klick drauf, so. Und jetzt haben wir den bereits drin. Jetzt drücken wir mal hier auf Test. Und man hat was gehört, nämlich dass hier ein Bremssound hinterlegt ist. Jetzt kommen wir zum ESO Logsound Decoder und wir werden jetzt die Datei aufrufen, die man bei ESO runterladen kann, die passende Geräuschdatei für diese Logtypen enthält. Und wir werden jetzt mal schauen, wie wir den Bremssound vom System Soundslot auf einen Soundslot mit Nummer verschieben, sodass wir diesen Soundslot mit einem Funktionsschalter verbinden können. Wir können jetzt diese Datei direkt öffnen oder, das ist ähnlich wie in dem entsprechenden Programm von Märklin, wir können auch natürlich hier den Logprogrammer öffnen. Ich habe hier die letzte Version 5, Version 4, Version 2. Die Version 5 bearbeitet auch Version 4. Also entweder öffnen wir das hier über unser Desko oder wir rufen die Datei direkt auf. Lass uns mal die Datei direkt aufrufen. So. Und damit haben wir die geöffnet. Wenn wir jetzt hier in den entsprechenden Sound-Datei reingehen, dann stellen wir fest, dass wir hier alle Soundslots haben, aber leider genauso wie vorher. Das Bremsgeräusch liegt nicht auf einem der nummerierten Soundslots und kann daher auch nicht direkt angesprochen werden durch einen Funktionstaster. Hier gibt es aber wenigstens die Möglichkeit, dass wir uns diesen entsprechenden Sound auf einen anderen Soundslot umlegen. Das muss man wie folgt tun. Man sieht hier zwei kleine Pfeile. Man muss entsprechend den Sound hier raussuchen und auch das Verzeichnis raussuchen. So, das heißt, wir gehen in das Verzeichnis Bremsen, wir gehen in das Verzeichnis Diesellog und wir gehen in das Verzeichnis Bremsen quietschen. Da gehört es also rein. Wir werden das mal hier markieren. Wir werden das hier mal markieren. Jetzt sieht man, wird dieser Pfeil blau. In dem Moment, wo wir hier drauf drücken, addieren wir den Sound aus der Originaldatei nur fürs Bremsenquietschen in unsere Geräuschbibliothek und geben der mal im Prinzip den EMD F7 Namen und dann Bremsen quietschen. So, damit ist das ungefähr in der Syntax, wie auch hier die anderen Namen sind, und speichern uns das als Vorlage ab.
EMD, Bremsenquietschen, da ist es. So, jetzt können wir das anklicken und suchen uns jetzt einen freien Soundslot raus. Ich nehme mal den Soundslot 16, der ist frei. So, und jetzt haben wir hier die Möglichkeit, genau dieses Bremsenquietschen wieder zurückzuspeichern, aber jetzt im Soundslot 16. Also, das geht doch besser. Man muss sich also nicht aus diesen vorgefertigten Standards bedienen, sondern kann sich die hier erstmal als Vorlage speichern und dann wieder zurückspeichern. So, jetzt müssen wir natürlich dem noch einen entsprechenden Funktionsschalter zuordnen. Das heißt, ich gehe auf Decoder und da finden wir Funktionszuordnung, eine Liste mit allen Schaltern und Zuständen und wir suchen uns jetzt einen freien Schalter raus. Die sind ja schon alle sehr gut belegt. Hier der F14 scheint frei zu sein. Da steckt nichts drin. Also nehmen wir mal den N14 Sound und gucken, ob wir jetzt einen Soundslot 16 haben mit Bremsenquietschen. Genau da. EMD F7 Bremsenquietschen. Den klicken wir an. Und jetzt steckt das da drin. Jetzt gibt es noch eine weitere Möglichkeit im ESO. Wir können diesen Soundslot oder diesen Funktionsschalter verbinden mit einer weiteren Funktion. Wenn wir sie hier aufmachen, dann können wir sagen, okay, wir wollen, dass das Bremsquietschen nur dann auftritt, wenn die Lok fährt. Und wir sagen also ja. So, was bedeutet das? Jetzt haben wir hier zwei Bedingungen. Die Lok fährt und der Schalter F14 wird angeschmissen oder eingeschaltet und damit fängt es an zu Bremsenquietschen. Nehmen wir mal an, wir haben in unserer PC-Software später 3 Sekunden fürs Bremsenquietschen vorgesehen, aber die Lok steht schon nach 2 Sekunden. Dann würde noch 1 Sekunde Bremsenquietschen ertönen, obwohl die Lok steht. Das können wir uns ausschließen, indem wir sagen, die Lok muss fahren. Denn das stellt der Sounddecoder fest, dass die Lok noch fährt, also noch Spannung auf dem Motor liegt, aber in dem Moment, wo Spannung 0 ist, heißt Lok steht, würde das Bremsenquietschen auch nach 2 Sekunden aufhören. Das ist eine ganz praktische Sache und das wollen wir auch nutzen und damit haben wir jetzt den Sound hinterlegt auf einem Soundslot und mit einem Funktionstaster und einer weiteren Bedingung verknüpft. Jetzt müssen wir das Ganze natürlich abspeichern. Das heißt, wir sagen jetzt hier Datei speichern unter. Und wir sind da noch in dem Projekt drin, aber wir sagen jetzt, dass wir hier 2020 1030 M-Track BRQ. So, jetzt wissen wir das nämlich, dass da das Bremsenquietschen drin ist und dass das eine M-Track-Lok ist und speichern diese Datei ab. So, wir schauen auch hier nochmal, ob wir in diesem Verzeichnis jetzt auch hier den Sound mit dabei haben. Jawohl, wir haben hier auch 2,5 Megabyte an Sound und damit ist der Sound jetzt hier drin. Gut, also wir haben die Originaldatei und wir haben die Datei mit der Ergänzung. So, damit können wir jetzt auf den Log-Programmer gehen, beziehungsweise auf den Log-Programmer Motortester. Und das zeige ich euch gleich mal eben in dem Video in Natura, wie das aussieht. Und da können wir den Decoder dann mit diesem Programm abspeichern bzw. füllen. So, da hinten auf der Ecke ist der Log-Programmer von ESO. Der hat 3 verschiedene Anschlüsse. Einmal natürlich Netzversorgung, Spannungsversorgung, dann ein USB-Kabel zum PC. Da gehört ein spezieller Treiber dazu. Und dann hier an der grünen Klemme der Ausgang für den Anschluss entweder an das Programmiergleis, also hier, das ist dieses Kabel. Dieses Kabel, das kann ich dann ans Programmiergleis anschließen oder direkt an die Lok, wenn der Decoder
in der Lok ist. Oder ich gehe dann auf meinen ESO-Motorprüfstand. Das ist dieses Kabel. Dieses Kabel versorgt den ESO-Motorprüfstand. Und da sieht man einen kleinen Motor drauf, Lautsprecher drauf. Das heißt, hier kann man, ohne den Decoder in der Lok eingebaut zu haben, sofort überprüfen, ob alles funktioniert. Und ich habe jetzt einen ESO-Decoder hier bereits einmal gesteckt auf die Steckerleiste. Und jetzt können wir den bespielen mit dem Programm, was wir gerade im Blockprogramm erstellt haben, und dann auch austesten. So, jetzt wollen wir den Decoder zunächst einmal mit der Datei bespielen. Das heißt, wir rufen jetzt den Decoder-Programmer für die Software-Tool auf, gehen also nicht über irgendeine Datei rein, weil wir haben jetzt hier die Möglichkeit, dass wir den Decoder im Prinzip auslesen und ändern können. Das ist jetzt ein Decoder, der war vorher in einer anderen Lok drinne. Wir müssten diesen Decoder also erstmal komplett löschen. Hier gibt es eine Auswahlmöglichkeit, Decoder vollständig neu programmieren. So, damit kann ich jetzt sofort diese Datei aufrufen und gehe mal letztendlich da in meine Datei rein. Er wird dann vorher alles löschen automatisch und den komplett neu bespielen. Das war unsere Datei. So, die ist jetzt geöffnet. Auch hier stellt er fest, es gibt mittlerweile eine neue Firmware für den Decoder. Das warten wir kurz ab, bis dieser aufgespielt ist. Im Augenblick interessiert uns nicht, ob wir hier die standardmäßige Lok-Adresse haben oder die von der M-Track-Lok, weil die rüste ich jetzt im Augenblick gerade nicht um. Da ist der Märklin-Decoder drin. Ich wollte bloß vorführen, wie das im ESO-Decoder alles erfolgt. Jetzt schreibt er die Decoder-Konfiguration und das wird jetzt etwas länger dauern. Da breche ich mal ab oder, naja, können wir jetzt auch warten. Na, die Sounddateien schreiben sich nicht so schnell wie beim Märklin. Wir unterbrechen jetzt einmal diese Aufnahme und kehren wieder, wenn der fertig ist. Ja, während der Sound beschrieben wird, sieht man, dass hier die Leuchtdioden am ESO-Lok-Programmer heftig flackern und am Profi-Prüfstand genauso. Hier sieht man, dass die beiden Leuchtdioden kräftig blinken, und das müssen wir jetzt abwarten, bis das die Sounddaten auf den entsprechenden Decoder, den wir hier aufgesteckt haben, abgespeichert wurden. Das dauert leider bei ESO sehr viel länger als bei dem Märklin-Decoder. Ja, nachdem der Decoder beschrieben wurde, können wir den jetzt nochmal aufrufen und ein vorhandenes Decoder-Projekt öffnen, sagen Projekte, sagen M-Track und öffnen uns nochmal die Projektdatei. Der Decoder steckt noch am Profi-Prüfstand und jetzt haben wir hier einen Vorteil. Wir können hier quasi einen Führerstand aufrufen. Auf dem Profi-Stand ist ja letztendlich ein kleiner Motor, noch ein Lautsprecher. Und wir fangen einfach mal an. Also die Adresse war ja per Default 3 und genau 3. Und wir fahren DCC 28. Das sind die beiden Voreinstellungen, die man machen muss, falls man jetzt MFX oder was anderes fährt. Dann werden wir mal hier jetzt halt, wir müssen als allererstes sagen, dass wir den anheizen wollen. So, hier wird jetzt der Motor ein- und ausgeschaltet mit dem Geräusch. Das hört man jetzt im Hintergrund. Und wir fahren jetzt einfach mal mit dem Motor ein bisschen hoch. So. Und jetzt war das die Funktionstaste 14. Warum hier kein Symbol drin ist, hat sich hier noch nicht entschlossen.
Da drücken wir hier drauf. So, und wir hören ein Bremsenquietschen im Hintergrund. Das schalten wir nochmal ein. So, jetzt fährt der Motor langsam runter. So, jetzt steht er, obwohl er noch eingeschaltet ist. Der Motor steht, der Bremssound hört auf und dauert nicht länger an, obwohl der Schalter noch geschaltet ist. Das ist aus diesem Grunde der Fall. Wir schalten mal den Motor auch aus, damit ihr meine Stimme besser hört. Das ist ja im Prinzip der Fall, weil wir bei der Funktionszuordnung hier den Schalter F14 noch verknüpft haben mit die Lok muss fahren, damit das Bremsenquietschen ausgelöst wird. So, soweit mal dazu. Jetzt wissen wir, wie man den Märklin-Decoder mit einem zusätzlichen Bremssound versieht. Wir wissen, wie man den ESO Loksound V4 Decoder mit dem ursprünglichen Bremssound so umstrickt, dass der auf einem Soundslot liegt und wir den mit einem Schalter verbinden können. Abschließend müssen wir jetzt den so neu konfigurierten Decoder ja noch in unsere Digitalstation einlesen, um im Prinzip alles dort genau passend zum Decoder zu haben. Und deswegen muss man also hier, in meinem Fall ist es die ESO Ecos, auf das Menü gehen, hier in Erweitert, wo man den Decoder einliest. Ich bin in diesem Video da ja schon drauf eingegangen, als wir den Märklin-Decoder eingelesen haben. Das ist beim ESO-Decoder genau der gleiche Vorgang, ebenfalls das Feststellen und das eventuelle Ändern des passenden Funktionsschalters oder Tasters. Das ist in Minute 38 dieses Videos genau erklärt, will ich also hier nicht nochmal weiter wiederholen. Damit sind wir am Ende des ersten Videos, wie man die Decoder von Märklin und ESO so einrichtet, dass man den Bremssound mit einem Funktionsschalter verknüpfen kann. Und es folgt jetzt anschließend das Video, welche Maßnahmen muss man jetzt im Train-Controller vornehmen, um sich das zunutze zu machen, was man hier jetzt gerade gemacht hat. Und nochmal abschließend zu sagen, wer mit der automatisch generierten Soundfunktion für das Bremsen aus dem Decoder klarkommt, der sollte an der Stelle nichts mehr rühren. Der braucht das hier alles nicht zu tun und zu treiben. Das ist wirklich alles nur ein Workaround in der Hoffnung, dass irgendwann die Decoder-Hersteller das mal etwas transparenter und einfacher machen, sodass man auch den Bremssound aus einer niedrigeren Geschwindigkeit generieren kann. So, dann sage ich jetzt mal Tschüss und ihr müsst jetzt eigentlich, wenn ihr die Maßnahmen im Train-Controller noch euch anschauen wollt, in dieses Video gehen oder wenn ihr den Link hier nicht aufrufen wollt, dann geht einfach in YouTube und ruft auf Train-Controller Frank Thomas und das führt euch dann schon zu dem Kanal und dann sucht ihr euch das Video 18 Train-Controller raus. Dann sage ich mal hier an dieser Stelle Tschüss. Ich hoffe, es hat euch etwas gefallen und auch etwas genutzt.